Der Handstaubsauger von Black Decker bietet mit seinem leistungsstarken 12 Volt Lithium-Ionen-Akku eine effiziente Reinigung für Ihr Zuhause. Mit einem Gewicht von nur 1100 Gramm ist er leicht zu handhaben und erleichtert das Reinigen von schwer zugänglichen Stellen. Das kompakte Design mit einer Höhe von 400 Millimetern macht ihn ideal für die schnelle Reinigung zwischendurch. Die starke Saugleistung von 25 Airwatts sorgt dafür, dass auch hartnäckiger Schmutz mühelos entfernt wird. Der Staubbehälter mit einem Fassungsvermögen von 500 Millilitern ist einfach zu entleeren und spart Zeit beim Putzen. Die mitgelieferte Ladestation ermöglicht ein bequemes Aufladen und eine platzsparende Aufbewahrung des Geräts.